Der ehemalige Kapitän der Nationalmannschaft und WM-Gewinner von 1954, Hans Schäfer, ist tot. Er starb am Dienstagmorgen im Alter von 90 Jahren. Scheinbar hatte er sein Ende kommen gespürt. Denn noch am Montagabend holte er seine Liebsten zu sich und entschlief dann friedlich in deren Beisein. Schäfer wurde 1927 in Köln geboren. Im Verein DJK Rheinland begann er mit dem Fußballspielen. Später wuchs er dann beim 1. FC Köln zum Fußballstar heran. 1963 wählte man ihn zum Fußballer des Jahres. Er war einer der letzten beiden lebenden Mitglieder der Weltmeistermannschaft, die 1954 das Wunder von Bern vollbrachte.